Ja, wir brauchten für unser Bauvorhaben eine Lösung, wo wir ja unser schönes Grundstück genießen können. Und zur Miete wohnen war leider ja nicht ganz so einfach, da wir nur eine befristete Zeit eine Wohnung benötigt hätten. Und da sind wir auf die Idee des Tiny Houses gekommen, weil wir das auf unserem schönen Grundstück platzieren konnten oder können. Und ja, in dem Tiny House ja unser Leben genießen können, vor Ort zu sein auf der Baustelle. Schneller fertig mit Putzen. Ja. Man trennt sich von Dingen, die man eigentlich gar nicht braucht. Beschränkt sich wieder aufs Nötigste, was einfach auch mental wieder Freiheit schafft. Ja, und ansonsten wird man wahrscheinlich auch mal wieder geerdet. Man besinnt sich mal ein Stück weit auch auf das Wesentliche. Ich meine, es geht ja immer vieles höher, schneller, weiter. Man braucht mehr Wohnfläche etc. Und das ist mal eine ganz gute Abwechslung, um einfach mal wieder runterzukommen, um mal zu schauen, wie sieht es denn überhaupt minimalistischer aus und trotzdem einen gewissen Luxus zu haben. Und das ist, denke ich mal, ja, ganz wesentlich. Wie war das? Wir waren in Bentwitsch gewesen, haben uns bei Mobihaus Deutschland die verschiedenen Tiny House Modelle angeschaut und wir brauchten eine schnelle Lösung. Dementsprechend mussten wir uns für ein Tiny House entscheiden, was vor Ort war. Und das war dann das Mobihaus Bambu. Das war für uns am besten geeignet, da aufgrund unserer 2 Kinder oder es uns wichtig war, dass wir noch einen separaten Bereich haben für die Kinder, der abschließbar ist. Und das ist bei dem Tiny House Bambu gegeben. Und wir haben ein Wohnzimmer, was sozusagen auch tatsächlich wie ein Wohnzimmer wirkt. Da steht ein Fernseher, man hat alles, was man braucht, ein Sofa, einen kleinen Couchtisch. Und ja, wir haben auch unseren eigenen Schlafbereich und von daher bietet es erstmal alles an, was man so braucht. Ja, also der Tag, an dem das Tiny House angeliefert worden ist, das war schon für uns besonders. Zum einen natürlich, wir wussten nicht, was uns erwartet. Und zum anderen dachten wir eigentlich ganz gut vorbereitet zu sein, aber es war dann doch schon die ein oder andere Herausforderung dabei, dass wir mit Anlieferung des Tiny Houses dann erstmal feststellen mussten, na gut, wir haben unser Punktfundament gestellt bekommen, das war alles vorbereitet, aber das Tiny House konnte nicht sofort aufgestellt werden an die Stelle, wo es eigentlich hin sollte. Also dadurch, dass wir jetzt im Tiny House leben, sind wir viel mehr in der Natur auch, weil sie einfach auch direkt vor der Tür ist inzwischen. Ja, was noch? Ich würde sagen auch, dass viele Menschen uns mittlerweile für verrückt erklären oder auch auf der einen Seite uns bewundern, auf so kleinen und engsten Raum zu leben. Ich bin mit unserer Entscheidung, im Tiny House zu leben, sehr zufrieden. Wir sind immer vor Ort, wenn Materiallieferungen kommen. Wir können einfach abends, jetzt gerade im Sommer, waren wir immer bis abends draußen und können wirklich hier vor Ort unser Grundstück genießen. Und müssen nicht erst irgendwo hin und her fahren. Und was ich persönlich anders machen würde, ist die Tatsache, ich würde wahrscheinlich eher darüber nachdenken, gleich, am Anfang, was ich in der Zukunft anders machen würde. Ich würde eher über ein Tiny House nachdenken. Denn ich finde, gerade wenn man vielleicht noch als Paar nur zusammen ist, ist es eine super Gelegenheit, um auch einfach Geld zu sparen und das nicht in die Miete zu investieren. Und dann kann man einfach das Geld sparen, ja. Genau, also streift das jetzt mal auf. Also wenn man jetzt zu zweit ist beispielsweise, dann sollte man sich vielleicht jetzt doch schon immer mal die Frage stellen, ist vielleicht ein Tiny House die bessere Lösung, als vielleicht zur Miete zu wohnen? Weil so hat man ja auch in gewisser Weise Eigentum geschaffen. In Bezug auf das Tiny House an sich für unsere Entscheidung, was hätte ich da anders gemacht zum Beispiel? Wir hätten es woanders aufstellen können. Das ist so ein Thema, was wir im Nachhinein feststellen, aber so wie es jetzt steht, ist auch okay. Aber ja, wenn man ein bisschen mehr Zeit hat, dann hat man wahrscheinlich mehr Möglichkeiten, sich darüber auch Gedanken zu machen, wie man so ein Tiny House dann auf dem Becken stellt.